Bei diesem Immobilienangebot handelt es sich um ein tolles Ferienhaus, komplett eingerichtet mit Sauna und Terrasse. Im Erdgeschoss des Hauses befindet sich ein offener Wohnbereich mit einer modern ausgestatteten Küche, einem Essplatz, einer Sitzgruppe mit Fernsehen und ein Kamin. Weiterhin gibt es ein Doppelbettzimmer für einen erholsamen Schlaf und süße Träume. Das Badezimmer spendet über das große Fenster viel Tageslicht und verfügt über eine Dusche. Im Obergeschoss des Hauses befinden sich 3 weitere Doppelbettzimmer und ein Badezimmer mit Dusche und einer Innensauna. Die Ausstattung mit Sauna und Kaminofen verlängern die Vermietbarkeit über die Sommersaison hinaus. Die große Sonnenterrasse bietet viel Platz. Bis zum See und zur Badestelle an der Müritz sind es ca. 300 Meter. Also nutzen Sie diese tolle Chance und rufen uns an. Vereinbaren Sie einen Besichtigungstermin. Mehr Informationen erhalten Sie direkt bei der Firma Horn Immobilien. Dieses Immobilienvideo wurde Ihnen präsentiert von Horn Immobilien, Ihrem lizenzierten Videomakler in der Region Neubrandenburg, Demmin, Müritz, Mecklenburg-Strelitz und Uecker-Randow. Häuser sind nicht weit draußen, Träume stehen nicht im Stau. Bilder kommen zu Ihnen, Videomakler TV. Wir bringen Immobilien nach Hause.